Ich will nichts mit Mord zu tun haben. Um nichts auf der Welt will ich was mit Mord zu tun haben. Da liegt ein Haufen Geld auf dem Tisch. Und wenn man clever ist, lässt man möglichst niemanden in seine Karten gucken. Du hast den Fahrer umgelegt. Erzähl mir bloß nicht, ich wüsste nicht, wovon ich rede. Oder kannst du mir vielleicht verraten, wo der Fahrer steckt? Siehst du diese verdammte Linie? Und genau diese Linie überschreite ich nicht. Irgendwann muss ein Mann sich für seinen Weg entscheiden. Es gibt Zeiten, habe ich das Gefühl, dass er sich vollkommen verändert hat. Das ist nicht der Charlie Smith, den ich geheiratet habe. Er kann entweder das tun, was man ihm sagt. Hier bei uns läuft das Spiel ein bisschen anders. Da liegt ein Haufen Geld auf dem Tisch. Oder das, was er tun muss. Ach, das Geld interessiert mich, ein Scheißdreck! Aber du hast es genug. Ich würde dich eher Scheiße fressen lassen, bevor ich einen verdammten Mord begehe. Hast du das kapiert? Ja. Irgendwann muss ein Mann den richtigen Weg beschreiten. Nein. Nein, Signore. Er muss erkennen, was Unrecht ist. Jedenfalls hat ihm irgendjemand seine Kehle durchgeschnitten. Ich habe ihn vorhin auf der anderen Seite gefunden. Und er muss wissen, was Recht ist. Bleibt, wo ihr seid! Was willst du von uns? Ich suche einen Jungen, der nicht mehr auf dem LKW war. Irgendwann steht ein Mann vor der Entscheidung... Solange du ihm alles gibst, was er braucht, wird er schon nicht allzu weit von zu Hause weglaufen. Das kannst du mir glauben. Die Dinge so zu lassen, wie sie sind. Wir kümmern uns nur um unsere Geschäfte, das ist alles. Oder seinen Weg bis zum Ende zu gehen. Siehst du diese Linie? Und genau diese Linie überschreite ich nicht. Bis hierhin und keinen Schritt weiter. Irgendwann erreicht ein Mann die Grenze. Ich kann dir... Wenn er sie überschreitet, gibt es kein Zurück. Ah, wie geht's dir, Charlie? Okay, Red, mir ist es noch nie besser gegangen. Jack Nicholson in Grenzpatrouille. Irgendwann muss ein Mann erkennen, welcher Weg in den Tod führt und welcher ins Leben.